eine Freude für mich, mit euch zusammen zu sein heute. Es nuestra tercera vez en Zurich, Ist das erste Mal, dass ich in Zürich bin. segunda vez en este auditorio. Zweite Mal hier jetzt in dieser Kirche. Estamos creyendo que Dios nos trajo a este lugar Wir glauben, dass Gott uns an diesen Ort gebracht hat con un propósito. mit einem Ziel. Todo lo que Dios hace tiene propósito. Alles, was Gott tut, hat ein Ziel. Dios no hace cosas por hacerlas. Gott macht nicht einfach Dinge, damit sie geschehen. Dios no hace exhibición. Gott macht keine Veranstaltungen. Él actúa en base a propósito. Er handelt gemäß seinen Zielen. Y si estamos aquí desde tan lejos, Und wenn wir hier sind, wenn wir von weit her es porque estamos gekommen sind, convencidos de que Él nos envió a este lugar sind wir davon überzeugt, dass er uns an diesen Ort geschickt hat, para colaborar con ustedes en la tarea que están realizando. um mit euch zusammenzuarbeiten in der Sache, die er mit euch tut. El año pasado, en el mes de octubre, Im letzten Jahr, Mitte von Oktober, se estuvieron recordando los 500 años de la Reforma. haben wir uns daran erinnert, wir haben Jubiläum gefeiert, 500 Jahre Reformation. En distintos lugares se hicieron eventos de recordación. In verschiedenen Orten hat man Gedenkveranstaltungen durchgeführt Seguramente acá también se hizo. und ganz bestimmt auch hier an diesem Ort. Recordando esa reforma tan importante para la iglesia cristiana. Indem wir uns an diese Reformation erinnert haben, die so wichtig war für die Kirche im Allgemeinen. Y en esos días cuando leía que mucha gente ponía en las redes sociales algo sobre la reforma, Und in diesen Tagen, als ich ein bisschen gelesen habe in den sozialen Medien über die Dinge, die die Leute über die Reformation geschrieben haben, pensaba que era muy bueno recordar ese tiempo, dachte ich mir, das ist eine sehr gute Sache, uns daran zurückzuerinnern, was damals geschehen ist. pero el Señor puso un pensamiento en mi corazón, Aber der Herr hat einen Gedanken in mein Herz gelegt, que más que recordadores de reformas pasadas, dass mehr noch, als sich nur an diese Reformation zu erinnern, die zurückliegt, lo que la iglesia necesita son provocadores de reformas presentes. sind in Wirklichkeit Leute, was Gott braucht, sind Leute, die diese Reformation in der heutigen Zeit voranbringen. La iglesia de Cristo en el mundo entero Die Gemeinde von Jesus Christus in der ganzen Welt necesita una nueva reforma. braucht eine neue Reformation. La iglesia en términos generales Die Gemeinde als Ganzes se ha ido deslizando, hat sich entfernt se ha ido corriendo de un lugar a otro, und ist von einem Ort zum anderen gerannt, perdiendo muchas veces el verdadero enfoque del Evangelio. aber hat manchmal den wirklichen Fokus des Evangeliums aus den Augen verloren. Escuchábamos recién el mensaje anterior Vorhin haben wir die Botschaft gehört, die Gott uns gegeben hat, sobre la importancia de ser creadores de ambientes, über die Wichtigkeit, wie wichtig es ist, ein Ambiente zu schaffen, eine Atmosphäre zu schaffen, de estar calibrados con la voluntad de Dios, gemäß dem Willen Gottes. de ser genuinos, Und das ist göttlich. de estar posicionados en la aprobación de Dios. Und dass wir in der Bestätigung Gottes laufen, von Gott bestätigt sind. Y estas son las características de los verdaderos reformadores. Und das ist eine Charakteristik der wirklichen Reformatoren. Y para poder entrar en esa reforma, Und um Teil zu sein von dieser Reformation, necesitamos volver al significado de algunas palabras en las Escrituras. müssen wir zurückkehren zu der wirklichen Bedeutung einiger Begriffe in der Bibel. Se nos decía también hace unos momentos Vor einigen Momenten haben wir auch gehört, que en el posmodernismo dass in der Postmodernismus, cada uno tiene su verdad. dass jeder Einzelne seine Wahrheit kennt. Cada uno crea su propia verdad. Jeder Einzelne seine eigene Wirklichkeit oder Wahrheit kreieren kann. Y cada uno le da a las cosas el sentido que cada uno quiere. Und dass jeder die Dinge so wiedergibt, wie er eigentlich möchte. Pero cuando nos referimos a verdades bíblicas, Aber wenn wir zur Wahrheit der Bibel zurückkehren, a los fundamentos de la vida zu den cristiana, Fundamenten der biblischen Lehre, no se trata de lo que a mí me parece, geht es nicht darum, was ich für einen Eindruck habe. no soy yo quien debe crear una verdad.
bin nicht ich derjenige, der die Wahrheit erschafft, sino que debemos estar fundamentados en las verdades de las Escrituras, sondern wir müssen auf den Fundamenten der Schriften gegründet sein. en la verdad de la palabra de Dios In der Wahrheit des Wortes Gottes y en el sentido que la palabra de Dios le da a las palabras. und im Sinn der Bibel, welche die Bibel diesen Begriffen gibt. Yo quisiera hablar por unos momentos sobre 5 verdades fundamentales Ich möchte kurz über 5 Wahrheiten sprechen, para ser verdaderos reformadores. um wirkliche Reformatoren sein zu können. Vamos a la carta de Pablo a los Romanos, capítulo 12. Lasst uns die Bibel aufschlagen im Römerbrief Kapitel 12. Vamos a ver allí algunos versículos. Lasst uns dort einige Verse zusammenlesen. Comenzamos con el versículo 1. Wir fangen an mit dem Vers 1. Por lo tanto, hermanos, tomando en cuenta la misericordia de Dios, les ruego que cada uno de ustedes en adoración espiritual ofrezca su cuerpo como sacrificio vivo, santo y agradable a Dios. Ich ermahne euch nun, ihr Brüder, Kraft der Barmherzigkeit Gottes, dass ihr euer Leiber darbringt als ein lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer, das sei euer vernünftiger Gottesdienst. Lo primero de lo cual nos habla el apóstol Pablo aquí Das Erste, was der Apostel Paulus zu uns spricht hier, es de la verdadera fuente ist über die wirkliche Quelle, para vivir una vida consagrada a Dios. um ein gottgefälliges Leben leben zu können. ¿Sobre qué base? ¿Sobre Über- qué fuente Über welche Fundamentbasis reden wir? vivimos nosotros para Dios? Leben wir für Gott? Pablo dice, Paulus sagt, tomando en cuenta la misericordia de Dios. indem wir uns erinnern an die Barmherzigkeit Gottes, Tenemos que entender que Pablo no comienza el tema aquí. wir müssen verstehen, wo Paulus dieses Thema wirklich anfängt. Él ya viene hablando en el capítulo anterior. Er hat darüber schon gesprochen in den vorhergehenden Kapiteln. Y el tema del cual viene hablando Und das Thema, über das er spricht, ist es la misericordia de Dios. die Barmherzigkeit Gottes. Vamos al capítulo 11, Lasst uns Kapitel 11 gehen. versículo 30. Im Kapitel 11, Vers 30. Yo le sigo. Lo que usted lee, yo leo. Uno y uno. ¿Sí? Versículo 30. Vers 30. De hecho, en otro tiempo ustedes fueron desobedientes a Dios, pero ahora por la desobediencia de los israelitas han sido objeto de su misericordia. Denn gleich wie auch ihr einst Gott nicht gehorcht habt, nun aber begnadigt worden seid infolge ihres Ungehorsams, Asimismo, estos que han desobedecido recibirán misericordia ahora como resultado de la misericordia de Dios hacia ustedes. so haben auch sie jetzt nicht gehorcht infolge eurer Begnadigung, damit auch sie begnadigt werden. En fin, Dios ha sujetado a todos a la desobediencia con el fin de tener misericordia de todos. Denn Gott hat alle miteinander in den Unglauben verschlossen, damit er sich alle erbarme. Qué profundas son las riquezas de la sabiduría y del conocimiento de Dios, qué indescifrables sus juicios e impenetrables sus caminos. Oh, welch eine Tiefe des Reichtums der Weisheit und der Erkenntnis Gottes. Wie ¿Quién ha unergründlich sind seine Gerichte und unausforschlich seine Wege. ¿Quién ha conocido la mente del Señor o quién ha sido su consejero? Denn wer hat des Herrn Sinn erkannt oder wer ist sein Ratgeber gewesen? ¿Quién le ha dado primero a Dios para que luego Dios le pague? Oder wer hat ihm etwas zuvor gegeben, dass es ihm wieder vergolten werde? Porque todas las cosas proceden de Él y existen por Él y para Él, a Él sea la gloria por siempre. Amén. Denn von ihm, durch ihn und zu ihm sind alle Dinge. Ihm sei Ehre von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Ven como el tema del capítulo 11 es la misericordia de Dios. Das Thema des Kapitels 11 ist die Barmherzigkeit Gottes. Podemos ir más atrás y ya viene hablando acerca de este tema. Wir können zurückgehen im Römerbrief und sehen, dass über dasselbe Thema wieder und wieder gesprochen wird. Por eso en el capítulo 12 no cambia de tema, sino continúa. Und im Kapitel 12 hört dieses Thema nicht auf, sondern es geht weiter, es wird ergänzt. Y Pablo dice, teniendo en cuenta esa misericordia. Und Paulus sagt deswegen, indem wir im Gedächtnis behalten, diese Barmherzigkeit, die wir empfangen haben, Esa misericordia que es la base de la elección divina. diese Barmherzigkeit, die das Fundament, die Basis der Elektion, der Elektion Gottes ist. Lo que Pablo va a decir ahora Was Paulus jetzt sagt, es que esa misericordia no es un aliciente para pecar.
dass diese Barmherzigkeit heute nicht ein Vorwand ist, um zu sündigen, no es una excusa para vivir de cualquier manera, ist keine Entschuldigung dafür oder ein Argument dafür, dass man so leben kann, wie man will, sino todo lo opuesto. sondern genau das Gegenteil. Por causa de esa gran misericordia, Wegen dieser großen Barmherzigkeit, por causa de haber sido elegidos gratuitamente por Dios, wegen dem, dass wir erwählt worden sind von Gott, sobre esa base über diesem Fundament debemos vivir para Dios. müssen wir für Gott leben. Sobre esa base Über diese Basis debemos ofrecer nuestra vida müssen wir unser Leben geben, permanentemente kontinuierlich al Señor. dem Herrn geben. Así que de lo primero que nos habla Das Erste, was Paulus zu uns redet, es de la verdadera fuente, ist über diese wirkliche Quelle, den el Ursprung, verdadero fundamento über das wirkliche para Fundament, nuestra vida cristiana, über unser christliches que es Leben. la misericordia de Dios. Und dass dies die Barmherzigkeit ¿Cuántos dan Gottes gracias ist. por la misericordia de Dios? Wie viele haben diese Barmherzigkeit Es erkannt? por su misericordia que estamos ahí. Es ist durch seine Barmherzigkeit, dass wir heute hier sind. Es por su misericordia que le conocemos. Es ist durch seine Barmherzigkeit, dass wir Es ihn por su gekannt haben. misericordia que somos salvos. Durch seine Barmherzigkeit sind wir gerettet worden. Pero hay algo más. Aber es gibt etwas mehr. Ahora el apóstol Pablo habla sobre el verdadero culto a Dios. Jetzt redet Paulus plötzlich vom wirklichen Gottesdienst zu Gott. Quiero leer en distintas versiones Wir können das in verschiedenen Versionen lesen. este versículo. Diesen Vers. En Reina Valera, In der Reina Valera: así que hermanos, os ruego por las misericordias de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Also, liebe Geschwister, ich bitte euch durch die Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber präsentiert als lebendiges Opfer, heilig, würdig gegenüber Gott und dass das euer normaler Gottesdienst ist. Después leemos en otras versiones más. In einer anderen Version: ¿Qué entendemos cuando hablamos de culto? Was verstehen wir, wenn wir über Gottesdienst sprechen? En el idioma de la iglesia actual, In der normalen Umgangssprache der aktuellen Gemeinde Christi, cuando hablamos de culto, wenn wir über Gottesdienst sprechen, nos referimos a el servicio, a la reunión congregacional. beziehen wir uns auf die Zusammenkünfte, auf die Versammlungen, die wir als Gemeinde feiern. Nosotros hemos tomado la palabra culto Wir haben dieses Wort genommen, dieses Wort Gottesdienst, y le hemos dado nuestro propio und significado, haben ihm eine eigene Bedeutung gegeben. desconociendo lo que dicen las escrituras. Und ungeachtet dessen, was die Bibel eigentlich darüber sagt. Nunca las escrituras se refieren a culto como un momento en la semana. Die Bibel bezieht sich niemals darauf, auf dieses Wort Gottesdienst, einen einzelnen Moment daraus zu machen. Pero nosotros lo redujimos a eso. Aber wir haben es dahin gedreht, dass es so anhört. La semana tiene 168 horas. Die Woche hat, ¿cuánto? 168 horas. 168 Stunden. Pero para nosotros culto tiene que ver con 2 horas. Aber für unser Verständnis, Gottesdienst bedeutet nur 2 Stunden. Decimos, vamos al culto. Wir sagen, wir gehen in den Gottesdienst. ¿A qué hora empieza el culto? Wann fängt der Gottesdienst an? ¿Cuándo termina el Wann hört der culto? Gottesdienst auf? Qué largo se hizo el culto. Expresiones Es ¿Qué? sind Ausdrücke, que reducen la vida cristiana a 2 horas por die semana. das christliche Leben nur auf 2 Stunden pro Woche reduzieren. Pero culto en el sentido escritural Aber im Gottesdienst bezogen auf den Sinn der Bibel nunca tuvo que ver con un auditorio. hat niemals stattgefunden oder wurde niemals in Zusammenhang gebracht mit einem Gebäude oder einer Zusammenkunft. Nunca tuvo que ver con canciones. Hat nichts zu tun mit Traditionen. Eso es una invención de la iglesia. Das ist eine Erfindung, die Kirche gemacht hat. Necesitamos congregarnos. Wir müssen uns versammeln Y es bueno cantar al Señor. und es ist lobenswert, dass wir zu Gott singen. Esto lo hacemos y lo seguiremos haciendo. Und das tun wir und werden wir auch weiter tun. Pero no debemos confundir una reunión congregacional Aber wir dürfen nicht verwechseln eine Zusammenkunft, einen Gottesdienst con el verdadero culto a Dios. mit dem wirklichen Gottesdienst an Gott. El culto a Dios, según lo que Pablo está Der enseñando, Dienst an Gott, so wie Paulus es hier beschreibt im Römerbrief, es una vida. ist ein Leben. Es una vida consagrada. Ist ein Leben, das hingegeben ist. Cuando expreso a Cristo
en el hogar o en el trabajo. Wenn ich bei der Arbeit bin, wenn der Christ bei der Arbeit ist, wo auch immer ist, Estoy dando culto a Dios. gebe ich Gott einen Gottesdienst. En cualquier lugar donde yo esté, An irgendeinem Ort, wo ich bin, cualquier día de la semana an welchem Tag auch immer in der y a Woche, cualquier hora, in welcher Zeit auch immer, en la medida que expreso a Cristo, im Maße, wie ich Christus zum Ausdruck bringe, estoy dando culto a Dios. gebe ich Gott einen Gottesdienst. Esto es importante entenderlo, Und das ist wichtig zu verstehen, porque mucha gente cree que porque el domingo asiste a un auditorio, weil viele Menschen verstehen unter Gottesdienst am Sonntag in die Gemeinde zu gehen und einige Stunden zu y sabe verbringen. las canciones y las canta, Und sie kennen die Lieder und singen die Lieder. y escucha un mensaje Und sie hören die Botschaft y dice amén, gloria a und Dios, sagen Amen aleluya. und Gott sei die Ehre und Y sagen levanta las Halleluja manos. und heben die Hände hoch. Cree que está dando culto a Dios. Und sie glauben, sie geben damit Gott einen Dienst. Sie führen ihren Gottesdienst aus. Es mucho más que eso. Aber es ist viel mehr als das. Diga, es mucho más que eso. Ich sage, es ist viel mehr als das. Pero Pablo agrega algo. Und Paulus fügt noch etwas hinzu. Dice que ese culto es racional. Und Paulus sagt, das ist ein vernünftiger Gottesdienst. Y podemos ver dos aspectos de la palabra racional. Und wir müssen zwei Begriffe definieren oder anschauen im Zusammenhang mit diesem Wort. En primer lugar, que no es un culto basado en las emociones. Und das erste ist, dass es nicht ein Gottesdienst ist, ein Dienst an Gott, der auf den Emotionen basiert. Nuestra vida cristiana, Unser christliches Leben, el culto que diariamente le damos a Dios, der Dienst, den wir Gott jeden Tag geben, cuando manifestamos a Cristo, wenn wir Gott manifestieren, wenn wir Christus manifestieren, no nace de nuestras emociones, sino de nuestra voluntad. ist nicht basiert nicht auf unseren Emotionen, sondern hängt von unserem Willen ab. Ahora, no anula nuestras emociones, Es ist nicht unsere Emotion. ellas son parte de nuestra vida. Emotionen sind Teil von unserem Leben. No tenemos problema con expresar nuestras Wir haben emociones. überhaupt kein Problem mit unseren Emotionen auszudrücken. No tenemos problemas con reír, no tenemos problemas con llorar, no tenemos problemas con saltar. Wir haben kein Problem damit zu springen, zu weinen oder was auch immer zu tun. Pero la base de nuestro culto a Dios Aber das Fundament unseres Dienstes an Gott ist no es si estoy bien emocionalmente o si estoy mal nicht, ob emocionalmente, es mir emotionell gut geht oder schlecht geht, sino es un acto de nuestra voluntad rendida a la voluntad de sondern Dios. ist eine Aktion, die aus unserem Willen entspringt, um uns Gott hinzugeben. Ese es el culto racional. Und das ist das, was Paulus meint mit einem vernünftigen Gottesdienst. Pero hay otro aspecto de esta palabra. Aber schauen wir, was dieses Wort auch noch bedeutet. Culto racional significa Ein vernünftiger Gottesdienst bedeutet un culto razonable, ein Dienst, der in der Logik begründet ist. un culto lógico. Ein logischer Gottesdienst. El servicio nuestro diario a Dios Unser täglicher Dienst an Gott debe tener una razón y debe ser razonable de acuerdo a lo que hemos recibido de Dios. muss einen Grund haben und muss darin gegründet sein, auf dem, was wir von Gott empfangen haben. En otras palabras, Pablo nos está diciendo, In anderen Worten sagt uns Paulus, ustedes son objetos de la misericordia de Dios. ihr seid das Objekt, ihr seid diejenigen, die Barmherzigkeit empfangen haben. Por misericordia Dios los ha elegido. Durch die Barmherzigkeit Gottes wurdet ihr erwählt. Cuando Israel rechazó al Mesías, Als Israel sich entfernt hat, ustedes fueron insertados en el plan de Dios, wurdet ihr hineingefügt durch den en Plan la Gottes. misericordia de Das Dios. ist die Barmherzigkeit Gottes. Y en base a esa misericordia, Und aufgrund von dieser Barmherzigkeit yo les ruego, dice Pablo, bitte ich euch, por esa misericordia, durch diese Barmherzigkeit, que vivan una vida de culto para Dios. dass ihr ein Leben lebt des Dienstes an Gott. Esta es la única respuesta razonable Und a das ist die tanta einzige misericordia. logische Erklärung, die logische Handlung aufgrund dieser Barmherzigkeit, die wir empfangen haben. Lo que Pablo está diciendo Was Paulus sagt, es que cualquier respuesta nuestra a la misericordia de Dios, jede Antwort, die wir geben können auf diese Barmherzigkeit Gottes, die wir empfangen haben, que no incluya toda nuestra vida, die nicht das ganze Leben von uns todos umfasst, los días de nuestra vida, in allen Tagen unseres Lebens, es locura, ist ein Wahnsinn, es irracional. ist irrationell. En otras palabras, In anderen Worten, no es culto a Dios. es ist kein Gottesdienst. Si yo vengo todos los domingos al auditorio, Wenn ich jeden Sonntag in die Gemeinde komme no me pierdo ninguna reunión und keine Versammlung versäume y sé todas las canciones, und alle Lieder auswendig kenne, pero el resto de la semana aber im Rest der Woche vivo para mí, lebe ich für mich,
Me olvido de darle culto a Dios. und gebe Gott keinen Dienst. Yo no estoy dando culto a Dios Gebe ich Gott nicht diesen Gottesdienst, die Bibel verlangt. solamente con hacer algo 2 horas por semana. Nur indem ich 2 Stunden pro Woche etwas Gott gebe, heißt das nicht, dass es ¿Cuántos Gottesdienst están ist. entendiendo? Wie viele verstehen von euch? ¿Qué concepto vamos a tener de culto a Dios? Welches Konzept haben wir von einem Gottesdienst? ¿Lo que dice la Biblia Das, was die Bibel darunter versteht? o lo que a nosotros nos parece? Oder das, was ich denke, was es ist? Tengamos cuidado cuando decimos culto a Dios. Wir müssen vorsichtig sein, wenn wir sagen, ja, ich diene Gott. No sea que le estaremos dando un significado distinto al que da las Denn Escrituras. es kann sehr gut sein, dass ich diesem Wort eine Bedeutung gebe, die nicht in der Schrift begründet ist. Lo digo otra vez por si no quedó claro. Ich sage es nochmal, damit es wirklich ganz klar ist. Culto a Dios Gottesdienst no tiene que ver con una reunión, bedeutet nicht, er hat nichts No zu tun tiene mit que einer ver con normalen Versammlung. canciones, no tiene Hat que nichts zu tun mit den Liedern. no tiene que ver con una predicación, Hat nichts zu tun mit der Predigt. no tiene que ver con un auditorio. Hat nichts zu tun mit einem Gebäude. Culto a Dios es nuestra vida, Dienst Gottes ist unser Leben, ist dein Leben. todos los días de la semana. Jeden Tag dieser Woche. Una vida rendida Ein Leben, das y una vida hingegeben ist. consagrada a Ein Dios. Leben, das Gott gehört. Eso sí es culto a Dios. Das ist ein wirklicher Gottesdienst. Amén. Amen. En tercer lugar, Im 3. Punkt Pablo habla de la verdadera adoración. redet Paulus von der wirklichen Anbetung. En otras versiones, In anderen Versionen der Bibel, este mismo versículo 1 im Vers 1 des Kapitels 12, se refiere a culto como adoración. bezieht sich das, was Paulus hier sagt, auf Anbetung. Así es como se le debe adorar. In dieser Art und Weise sollte Gott angebetet werden. ¿Cuál es el entendimiento que tenemos nosotros de la palabra adoración? Was ist das Verständnis, was wir haben von diesem Wort Anbetung? Otra vez nos confrontamos con la misma realidad. Wieder konfrontieren wir uns mit derselben Realität. Una cosa es Eine la, Sache ist es, la palabra adoración das Wort Anbetung en el entendimiento de la iglesia de hoy. im Verständnis der Gemeinde in der heutigen Zeit. Y otra cosa es la palabra adoración en las Escrituras. Und das andere ist das Verständnis dieses Wortes Anbetung im biblischen Kontext. Ahora, ¿quién nos autorizó a cambiar el sentido? Wer hat uns die Erlaubnis gegeben, die Bedeutung zu verändern? ¿Quién nos autorizó a darle a culto el sentido que a nosotros nos Wer hat parece? uns die Erlaubnis gegeben, diesem Wort eine Bedeutung zu geben, wie wir es wollen? ¿Quién nos autorizó a tomar la palabra adoración y hacerle decir lo que nosotros creemos? Wer hat uns die Erlaubnis gegeben, dieses Wort Anbetung zu nehmen und daraus zu machen, was wir wollen? ¿Qué entendemos nosotros por adoración? Was verstehen wir unter Anbetung? Canciones. Canciones. Ein Lied. Canciones. Ein Lied, Lieder. Cuando decimos vamos a adorar al Señor, Wenn wir sagen, lasst uns Gott anbeten, ¿nos preparamos para qué? bereiten wir uns vor, um was zu tun? Para cantar, Um zu singen. ¿sí o no? Amen. Cuando decimos este es el momento de Wenn adoración, wir sagen, das ist der Moment der Anbetung, nos preparamos para cantar. bereiten wir uns vor, um zu singen. Y no cualquier canción, Und nicht irgendwelche Lieder, las lentas. sondern die langsamen. Porque las rápidas son alabanza, Denn die schnellen Lieder ist Lobpreis, pero las lentas son aber die langsamen sind adoración. Anbetung. ¿Sí o no? La pregunta es de dónde lo sacamos. Die Frage ist, wo haben wir das her? De mi Biblia no. Also in der Bibel finden wir diese Erklärung nicht. No sé la suya. Aber vielleicht in deiner Bibel. En mi Biblia eso no In meiner existe. Bibel existiert das nicht. Entonces, ¿en qué época estamos? En el postmodernismo, Oder welche Zeit leben wir? Wir leben im Postmodernismus, donde nosotros redefinimos las palabras. wo wir den Worten andere Bedeutung geben. Hermanos, es triste ver a una iglesia Geschwister, es ist traurig, eine Gemeinde zu sehen, que cree que le da culto a Dios el domingo die glaubt, dass sie Gott einen Dienst erweist am Sonntag, cuando se reúne en un auditorio wenn sie sich versammelt in einem Gebäude, y cree que adora a Dios und glaubt, dass sie Gott anbetet, cuando canta una canción lenta. wenn sie ein langsames Lied singt. La pregunta es cómo llegamos ahí. Die Frage ist, wie ist das alles geschehen? ¿Cómo llegamos a esa distorsión de palabras Wie sind wir importantes? dorthin gekommen, dass wir alle Wörter untereinander vermischen und ihnen eine andere Bedeutung geben? Cuando Dios le pide a Abraham que sacrifique a su hijo, Als Gott gebeten hat, Abraham, dass er seinen Sohn opfert,
Llegan a un punto del camino ist er an einen Punkt des Weges gekommen y un criado de Abraham le pregunta ¿a dónde van? und ein Diener fragte ihn, wohin gehst du? La respuesta de Abraham fue esta. Und die Antwort von Abraham war folgende. El muchacho y yo vamos al monte a adorar. Der Knabe und ich, wir gehen auf diesen Berg, um anzubeten. Pregunto, ¿qué corito cantaron? ¿Qué canción Ich cantaron? frage euch, welches langsame Lied haben sie dort gesungen auf dem Berg? ¿Dónde estaban los músicos? Wo waren die Musiker? Porque ¿cómo se adora sin música? Wie will man anbeten ohne Musiker? Para Abraham, Für Abraham adorar nunca tuvo que ver con cantar. hatte das Wort Anbetung niemals damit zu tun, einfach zu singen. Tuvo que ver con ofrecer algo a Dios. Es hatte damit zu tun, dass wir Gott etwas opfern. De esto está hablando Pablo. Wir sehen, was Paulus redet. Hermanos, Geschwister, por la misericordia de durch Dios, die Barmherzigkeit Gottes, les digo que el verdadero culto, der wirkliche Gottesdienst, la verdadera die adoración, wirkliche Anbetung, es que presenten su vida ist, delante dass del du Señor. und ich, wir unser Leben präsentieren Gott und es opfern. Es que su vida esté permanentemente en el altar del sacrificio. Und dass dieses Opfer ständig und permanent und ununterbrochen auf dem Altar Gottes liegt. Solo le da culto a Dios. Nur in dieser Art und Weise können wir Gott einen Dienst erweisen, ein Gottesdienstwerk erweisen. Solamente adora a Dios Nur so können wir Gott anbeten. aquel que ya no vive para sí, Das bedeutet, dass wir schon nicht mehr für uns selbst leben, sino para los propósitos del Padre. sondern für die Ziele Gottes, unseres Vaters. Si usted no vive para los propósitos del Padre, Wenn du nicht lebst für die Ziele deines Vaters, cada día de su vida, jeden Tag deines Lebens, aunque venga todos los domingos aquí auch wenn du jeden Sonntag hierher kommst o a cualquier auditorio, oder an irgendeinen anderen Ort, eine no Kirche, estará dando culto a Dios. gibst du ist es kein Gottesdienst, den du Gott Y gibst. aunque cante todas las canciones, Und auch wenn du alle Lieder auswendig singen kannst, no estará adorando a Dios. bist du nicht am Anbeten, bist du Gott nicht am Anbeten. Porque culto a Dios, Weil ein Gottesdienst, adoración a Dios, Anbetung, es una vida rendida. ist ein Leben, das hingegeben ist. ¿No será tiempo de redefinir algunas palabras? ¿No será tiempo de redefinir algunas palabras? Also De es darle geht un nicht nuevo- darum, dass wir jetzt den Worten wieder eine neue Bedeutung geben. Hablamos tan ligeramente Oder wir reden sehr einfach, wir sind sehr schnell mit unseren Meinungen. Vamos al culto. Oder gehen wir in den Gottesdienst. Qué lindo tiempo de adoración. Oder was für eine wunderbare Zeit in der Anbetung. Yo estoy revelado a eso. Ich bin hingegeben an dem. No quiero más hablar por hablar. Ich möchte nicht länger einfach nur reden, um zu reden. No quiero usar las palabras en el sentido que a mí me Ich parece. möchte die Worte nicht länger gebrauchen, so wie ich möchte, dass sie sind. O que siempre las hemos usado. Oder so, wie wir sie immer gebraucht haben. Quiero ver qué dice la palabra. Ich möchte sehen, was das Wort Gottes sagt. Porque la diferencia entre lo que dice la palabra y lo que nosotros pensamos Denn der Unterschied zwischen dem, was das Wort Gottes sagt und was ich denke, no es pequeña. ist nicht klein. Es una diferencia muy grande. Ist ein sehr großer Unterschied. Es una diferencia grande Ist ein Riesenunterschied. del estilo de vida que vamos a vivir. In dem Stil, in unserem Lebensstil, den wir führen. La religión Die Religion ha reducido la vida cristiana hat das christliche Leben durchdrungen. a momentos. In Momenten. Ne? Todo tiene que ver con momentos. Alles hat mit Momenten zu tun. Tenemos momentos de oración, Wir haben Momente des Gebets. cuando la Biblia dice que oremos sin cesar. Wenn die Bibel sagt, wir sollen eigentlich ständig beten, ohne Unterlass. Tenemos momentos de adoración, Wir haben Momente der Anbetung. cuando la Biblia dice que nuestra vida debe ser una Wenn die adoración. Bibel wirklich sagt, dass unser Leben eine einzige Anbetung sein soll. ¿Cómo llegamos ahí? Wie sind wir dorthin gekommen? Creo que la verdadera reforma que se viene Die wirkliche Reformation, auf die wir warten, es volver a las escrituras, ist zu den biblischen Schriften zurückzukehren. es volver a darle sentido a las palabras, Ist dorthin zurückzukehren, dass wir den Worten wieder den Sinn der Bibel zurückgeben. es caminar en estas palabras que son importantes para nuestra vida. Das bedeutet, in diesen Worten zu laufen, die wirklich wichtig sind für unser Leben. Pero dice algo más el apóstol Pablo. Aber Paulus spricht noch mehr. Vamos al versículo 2, por favor. Lasst uns im Kapitel 12, Vers 2 lesen. Nos habló de la verdadera misericordia, Redet über die wirkliche Barmherzigkeit nos Gottes. habló del verdadero culto Redet über den wirklichen Gottesdienst y de la verdadera adoración. und über die wirkliche Anbetung. Ahora nos habla de la verdadera medida. Und jetzt redet über das wirkliche Maß, das wir anwenden müssen. Versículo 2. Im Vers 2.
no se amolden al mundo actual, sino sean transformados mediante la renovación de su mente. Así podrán comprobar cuál es la voluntad de Dios buena, agradable y perfecta. Und passt euch nicht diesem Weltlauf an, sondern verändert euer Wesen durch die Erneuerung eures Sinnes, um zu prüfen, was der Wille Gottes sei, der gute und wohlgefällige und vollkommene. Uno de los problemas que tenemos hoy Ein Problem, das wir heute haben, al ministrar la palabra wenn wir das Wort Gottes weitergeben, es que tomamos versículos aislados. dass wir einzelne Verse nehmen, von dort ein bisschen, von dort ein bisschen. Si tenemos que hablar de consagración, Wenn wir über Hingabe sprechen, Romanos 12:1. reden wir über Römer 12,1. Si queremos hablar de la voluntad de Dios, Wenn wir über den Willen Gottes sprechen, Romanos 12:2. reden wir über den Römer 12,2. El tema es Das que Thema ist, Pablo viene desarrollando una idea. dass Paulus ein Thema entwickelt, eine Idee weitergeben möchte. Versículo 1 y versículo 2 no son dos cosas diferentes. Vers 1 und Vers 2 sind nicht getrennt, sind nicht zwei verschiedene Sachen. Es la continuidad de un pensamiento. Es ist die Fortsetzung eines Gedankens, den Paulus angefangen hat. Cuando Pablo dice no se amolden al mundo actual, Wenn Paulus sagt, wir sollen uns nicht der Welt anpassen, no tomen la forma del mundo actual. dass wir nicht die Gebräuche dieser Welt annehmen sollen, ¿A qué se está refiriendo? was meint Paulus hier? A lo mismo que viene hablando. Über dasselbe Thema redet er schon vorher. En darle culto a Dios, Indem wir Gott einen Dienst geben, einen En Gottesdienst adorar a geben, Dios. indem wir Gott anbeten. cuando van a adorar, Wenn wir anbeten gehen, cuando van a rendirle culto, wenn wir diesen Gottesdienst Gott geben, no tomen la forma del mundo sollen actual. wir nicht den Stil dieser Welt annehmen. Los parámetros de este siglo no sirven para adorar a Dios. Die Dinge, die wir auf dieser Welt erleben, dienen nicht dazu, um Gott zu dienen. El pensamiento de nuestro tiempo no sirve para darle culto Die a Dios. Gedanken und die Strömungen dieser Zeit reichen nicht und sind nicht genügend, um Gott anzubeten. Lo que ha distorsionado el uso de estas palabras, Das, was dazu geführt hat, dass diese Worte verändert wurden, el uso de la palabra culto, das Wort Gottesdienst, el uso del término adoración, das Wort Anbetung, ha sido distorsionado por el pensamiento de este wurde siglo, verändert und wurde durcheinandergebracht durch das Denken dieser Zeit, que separa las cosas, die Dinge verändert und trennt voneinander, que reduce todo a momentos. die alles auf einen Moment reduziert. Y Pablo dice, Und Paulus sagt, no se metan en ese molde. lasst euch nicht in diese Dinge hineinziehen. En cuanto al culto a Dios, Wenn es um den Gottesdienst en geht la verdadera und wenn adoración es a um die Dios, Anbetung an Gott geht, necesitan ser transformados brauchen wir eine Veränderung. Wir brauchen eine Veränderung, por la renovación del pensamiento. eine Veränderung, die durch die Renovation unserer Gedanken passiert. Algo tiene que cambiar en nuestra mente. Etwas in unserem Sinn muss verändert werden. No tienen que cambiar los pensamientos, Wir müssen nicht die Gedanken verändern, tiene que cambiar la fábrica de pensamientos, wir müssen die Fabrik der Gedanken verändern. que es la mente. Und das ist die Seele, der Sinn. La iglesia no necesita nuevos pensamientos, Die Gemeinde braucht nicht neue Gedanken, necesita una nueva mente, die Gemeinde braucht einen neuen que es la Sinn. mente de Cristo. Und dieser Sinn ist der Sinn von Jesus. Si alguien solo cambia los pensamientos, Wenn jemand nur Gedanken verändert, pero no cambia la fuente, aber nicht die Quelle verändert, los viejos pensamientos tarde o temprano volverán. werden dieselben Gedanken wieder zurückkehren zu ihrem Ursprung. Pero cuando nuestra mente es transformada Aber wenn unser Sinn verändert ist, a la mente de Cristo, hin zum Sinn Christus, vamos a poder ver los moldes de Dios, werden wir, las formas de Dios. werden wir die Dinge Gottes ganz klar erkennen. ¿Cómo quiere Dios que le adoremos? Wie möchte Gott, dass wir ihn anbeten? ¿Cómo quiere que le rindamos culto? Wie möchte Gott, dass wir ihm Gottesdienst geben? Entonces ya no lo haremos de acuerdo a este mundo. Und wenn wir das verstanden haben, werden wir uns schon nicht mehr an dieser Welt orientieren. Lo haremos de acuerdo a la voluntad de Dios. Wir werden es gemäß dem Willen Gottes tun. Por eso Pablo dice, así podrán comprobar Und deshalb sagt Paulus, so könnt ihr es prüfen, cuál es la voluntad de Dios. welches der Wille Gottes ist. No está mal usar este versículo para hablar en general de la voluntad de Dios. Es ist nicht schlecht, diesen Vers zu gebrauchen, um im allgemeinen Sinn über den Willen Gottes zu sprechen. Pero Pablo acá no está hablando de qué chico o qué chica elijo para ser mi novio o mi novia. Aber Gott redet hier nicht über wer mit wem und was und wie. No está hablando de eso. Paulus spricht hier nicht über diese Dinge. No está hablando de qué trabajo tengo que elegir.
Paulus redet nicht darüber, welche Arbeit ich annehmen soll oder nicht. o en qué ciudad tengo que vivir. Oder in welcher Stadt ich leben sollte oder nicht. Pablo está hablando del culto, Paulus redet über Gottesdienst. de la adoración. Paulus redet über Anbetung. Pablo está diciendo, Paulus sagt, el culto racional, der vernünftige Gottesdienst, la verdadera die adoración, wirkliche Anbetung, no tiene que ver con los parámetros de este mundo. hat nichts zu tun mit den Parametern in dieser Welt. Tiene que ver con una voluntad expresada. Es hat zu tun damit mit einem Willen, der sich ausdrückt. No es como a mí me parece que tengo que dar culto. Nicht mit einem Willen, der sich durch mich ausdrückt, was ich denke über diese Worte. No es como a mí me parece que tengo que adorar. Ist nicht über mein Verständnis, wie ich anbeten soll oder nicht. Es como Dios quiere que le adoremos. Es geht darum, was Gott möchte, wie ich ihn anbeten soll oder nicht. Es como Dios quiere que le rindamos culto. Es geht darum, was Gott möchte und wie Gott möchte, dass ich Gott diene oder nicht. Para eso Zu diesem Zweck necesitamos la transformación de brauchen wir nuestra eine mente Veränderung in unserem Sinn, para poder comprobar esa voluntad. um zu prüfen, welches wirklich der Wille Gottes ist oder nicht. La medida de nuestra adoración, Das Maß, mit dem wir anbeten, la medida de nuestro culto a Dios, das Maß, mit dem wir Gott dienen, es su voluntad. hängt mit seinem Willen zusammen. No es siempre lo hicimos así. Es ist nicht immer so, wie wir denken. No es así me enseñaron toda la vida. Geht nicht darum, dass wir sagen, so haben wir es schon immer gelernt gehabt oder so haben wir es mitbekommen. En mi iglesia siempre se dijo así. In meiner Gemeinde hat man es immer so gehandhabt. El problema es que nunca fuimos llamados a adorarle de acuerdo a lo que siempre se dijo. Das Problem ist, dass wir niemals verstanden haben, in welchem wirklichen Maß wir anbeten sollen, gemäß der Bibel. Sino de acuerdo a la voluntad de Dios. Wir sollen wissen, wie wir anbeten sollen, gemäß dem Willen Gottes. ¿Cuál es la verdadera fuente de una vida consagrada? Welches ist die wirkliche Quelle eines Lebens, das hingegeben ist, das Gott hingegeben ist? No las imposiciones de los hombres. Es hat nicht mit den Menschen zu tun, die uns umgeben. Es la misericordia de Dios. Es ist die Barmherzigkeit Gottes. El fundamento para una vida consagrada Das Fundament für ein Leben, das hingegeben ist, no es el miedo al castigo, ist nicht die Angst, dass ich bestraft werde, no es el miedo al infierno, ist nicht die Angst vor der Hölle, es la misericordia de Dios. es ist die Barmherzigkeit Gottes. Por causa de esa misericordia, Wegen dieser Barmherzigkeit Pablo ruega hat Paulus darum gebetet y nos enseña que el verdadero culto a Dios und uns gelehrt, dass der wirkliche Gottesdienst zu Gott es una vida consagrada. ein Leben ist, das Gott Y hingegeben nos ist. enseña que la verdadera adoración Und a lernt Dios uns, dass die wirkliche Anbetung no son canciones, nicht nur aus Liedern besteht, es una vida sondern consagrada. ein Leben ist, das Gott hingegeben ist. No sos un adorador por estar aquí Du cantando. bist kein Anbeter nur aus diesem Grund, weil du hier bist und singst. No sos un adorador por estar allí levantando las manos y Du bist kein cantando. Anbeter, weil du hier bist und denkst, ich hebe die Hände hoch. Somos Wir adoradores sind Anbeter. cuando presentamos nuestra vida Wenn wir unser Leben Gott präsentieren, como un sacrificio vivo, als ein lebendiges Opfer, santo, heilig, agradable a Dios, wohlgefällig, todos los días de nuestra vida. jeden Tag unseres Lebens. Aleluya. Halleluja. Y en quinto lugar, Und im 5. Punkt Pablo agrega algo más, fügt Paulus noch etwas hinzu, que es muy importante das sehr wichtig ist en nuestra vida de culto a Dios, in unserem Leben, in unserem Gottesdienst an Gott, en nuestra adoración a in unserer Dios, Anbetung an Gott, en la medida de su voluntad. im Maße seines Willens. Pablo habla de la verdadera ubicación, Redet Paulus über den Ursprung, über den Ort, la verdadera posición de los hijos. über den Ort, wo seine Kinder sein sollen. Versículo 3 al 5. Im Vers 3 bis 5. Por la gracia que se me ha dado, les digo a todos ustedes, nadie tenga un concepto de sí más alto que el que debe tener, sino más bien piense de sí mismo con moderación, según la medida de fe que Dios le haya dado. Da ist solche Kraft der Gnade, die mir gegeben ist, einem jeden unter euch, dass er nicht höher von sich denke, als sich zu denken gebührt, sondern dass er auf Bescheidenheit bedacht sei, wie Gott einem jeden das Maß des Glaubens zugeteilt hat. Pues así como cada uno de nosotros tiene un solo cuerpo con muchos miembros, y no todos estos miembros desempeñan la misma función,
Denn gleich wie wir an einem Leibe viele Glieder besitzen, nicht alle Glieder aber dieselben Verrichtung haben, también nosotros siendo muchos formamos un solo cuerpo en Cristo y cada miembro está unido a todos los demás. so sind auch wir, wie die vielen, ein Leib in Christus, als Einzelne aber untereinander Glieder. Otra vez, Pablo no cambia de tema aquí. Paulus wechselt nicht das Thema hier. Pablo viene desarrollando una idea Paulus entwickelt eine Idee, möchte etwas wiedergeben. y ahora introduce el concepto de cuerpo. Und er kommt hier mit dem Konzept eines Körpers. Porque uno de los aspectos en que rendimos nuestra vida al Señor Denn ein Aspekt von dem, dass wir unser Leben Gott geben, es en la vida del cuerpo. ist, dass wir unser Leben ein Teil eines Körpers ist. Y Pablo comienza con una exhortación Und Paulus fängt an mit einer Ermahnung y dice, nadie tenga un concepto de sí más alto que el que und debe sagt tener. ganz klar, niemand von uns soll mehr von sich denken, als es wirklich ist. Pablo está diciendo, Paulus sagt hier, la voluntad de Dios, der Wille Gottes, que es buena, der agradable gut y ist, perfecta, perfekt ist und wohlgefällig ist, es que vivan una vida rendida. ist, dass wir ein Leben leben, das Gott hingegeben ist. Ese es el verdadero culto, Das ist ein wirklicher Gottesdienst. esa es la verdadera adoración, Das ist eine wirkliche Anbetung. no conforme a los parámetros de este Nicht mundo, gemäß den Parametern dieser Welt, sino conforme a la voluntad de sondern Dios. gemäß dem Willen Gottes. Y en esa voluntad, Und in diesem Willen, en la voluntad de Dios, im Willen Gottes, se nos dice ahora sagt er uns jetzt, que no pensemos de manera individual. dass wir nicht auf uns selbst, nicht nur auf uns individuell denken. El culto a Dios no es algo entre yo y Dios nada más. Der Dienst, den wir an Gott geben, ist nicht nur ausschließlich etwas für mich ganz allein. La adoración a Dios no es algo entre yo y Dios. Die Anbetung ist nicht nur ein Teil von mir ganz allein mit Gott. Porque desde el momento en que conocimos al Señor y se nos dio nueva vida, Denn seit dem Moment, dass wir Gott kennengelernt haben und neues Leben bekommen haben, fuimos bautizados o sumergidos en el cuerpo. wurden wir eingefügt in einen Körper. Y Pablo está diciendo, Und Paulus sagt, nadie tenga un concepto de sí mismo niemand soll eine Idee über sich selbst haben, más alto que el que debe tener. die größer ist, als es sich gebührt. En otras palabras, In anderen Worten, nadie piense dass niemand denkt, que puede adorar a Dios dass er Gott anbeten kann, separado del cuerpo. getrennt vom Körper. Nadie piense que no necesita del Niemand soll cuerpo, denken, dass er den Körper nicht braucht, porque eso es soberbia. weil das Übermut ist, Hochmut ist. Nadie crea que adoración a Dios, Niemand soll denken, dass die Anbetung an Gott, que culto a Dios, der Gottesdienst, es una acción individual. etwas Individuelles ist, das nur dir gehört. Yo adoro a Dios en mi casa. Ich bete Gott in meinem Haus an. Yo le rindo a Dios a culto en mi casa. Ich diene Gott bei mir zu Hause. No tengo que ver con ninguna congregación. Ich habe nichts zu tun mit irgendeiner Gemeinde. Pablo está diciendo, Paulus sagt ganz klar, no tengas un concepto de ti mismo dass du nicht ein Konzept von dir selbst entwickelst, más alto que el que debes tener. das höher ist, als es wirklich sein sollte. Nadie puede ser independiente del cuerpo. Niemand kann unabhängig vom Körper existieren oder funktionieren. Por eso dice Pablo, Deswegen sagt Paulus, pues así como cada uno de nosotros tiene un solo cuerpo, denn gleich wie wir an Leibe viele Glieder besitzen, con muchos miembros, mit vielen Gliedern, también nosotros, siendo muchos, formamos un solo cuerpo. nicht alle Glieder aber dieselbe Verrichtung haben. Y todo lo que sigue del capítulo, Und alles, was nachher weiter gesprochen wird, geredet wird, Pablo va a hablar acerca de la vida del cuerpo. redet Paulus über das Leben in einem Körper. ¿Cuál debe ser nuestro comportamiento en la vida del cuerpo? Wie sollen wir uns verhalten in diesem Körper? Dice que nosotros no nos pertenecemos a nosotros mismos, Er sagt hier, dass wir uns nicht mehr selbst gehören, que somos muchos miembros, dass wir viele Glieder sind, pero un solo cuerpo, aber ein einziger Körper. pero que cada miembro Aber dass jedes Glied le pertenece al otro. dem anderen gehört. Quiere decir que yo les pertenezco a ustedes Das bedeutet, dass ich euch gehöre y ustedes me pertenecen und a ihr mí. gehört mir. Eso nos libra de la independencia. Das befreit uns von dieser Unabhängigkeit. No se metan con mi vida. Das bedeutet nicht, dass es heißt, dass leg dich nicht mit mir an, misch dich nicht in mein Leben ein. Yo y Dios tenemos un código especial. Ich und mein Gott, wir haben eine ganz spezielle Beziehung. Ustedes no se metan.
Misch dich nicht in meine Beziehung ein. Es mi vida. Es ist mein Leben. Pregunto, Ich frage, ¿quién nos dijo que tenemos una vida? wer hat uns gesagt, dass wir ein Leben haben? El apóstol Pablo dice que nuestra vida está escondida Paulus con sagt uns, Cristo en dass Dios. unser Leben versteckt ist in Christus Jesus. El mismo apóstol Pablo dice, Derselbe Apostel sagt, ya no vivo yo, lebe nicht mehr ich, ahora Cristo vive en mí. aber jetzt lebt Christus in mir. ¿Cuántos han cantado estas palabras en alguna canción? Wie viele haben diese Worte in irgendeinem Lied schon gesungen? ¿Por qué entonces en la vida diaria seguimos reclamando nuestra vida? Aber weshalb reklamieren wir ständig in unserem täglichen Leben wir selbst? Es mi vida y hago lo que Das ist quiero. mein Leben. Es mi vida. Das ist mein Leben. No, es nuestra vida. Das stimmt nicht, es ist unser Leben. Porque somos un cuerpo. Weil wir ein Leib sind, ein Körper sind. Nunca podrás adorar verdaderamente a Du Dios kannst Gott niemals wirklich anbeten, fuera del cuerpo. außerhalb dieses Körpers. Nunca podrás rendir el verdadero culto Du a kannst Dios niemals einen wirklichen Gottesdienst feiern, fuera del cuerpo. außerhalb von diesem Körper. Puedes asistir a reuniones Du kannst so viele Versammlungen besuchen, wie du willst. y puedes cantar las canciones lentas más lindas, Und du kannst diese langsamen Lieder so viel singen, wie du willst. pero adorar a Dios, Aber Gott anzubeten, rendir culto a Dios Gott einen Gottesdienst zu erweisen, de manera lógica y razonable, in einer Art und Weise, die logisch und nachvollziehbar ist, die vernünftig ist, tiene que ver con la vida del cuerpo. hat damit zu tun, dass wir ein Leben führen in diesem Körper. Tiene que ver con la vida del cuerpo. Es hat damit zu tun mit diesem Leben des Körpers. El apóstol Pablo escribiendo a los Corintios Paulus schreibt an die Korinther en su primera carta, in seinem ersten Brief, im 1. Korintherbrief, capítulo 12, im 1. Korintherbrief, Kapitel 12, versículo 12. Vers 12. Listo. De hecho, aunque el cuerpo es uno solo, tiene muchos miembros y todos los miembros, no obstante ser muchos, forman un solo cuerpo. Así sucede con Cristo. Denn gleich wie der Leib einer ist und doch viele Glieder hat, alle Glieder des Leibes aber, wiewohl ihr viele seid, doch nur einen Leib bilden, also auch Christus. Todos fuimos bautizados por un solo espíritu para constituir un solo cuerpo, ya seamos judíos o gentiles, esclavos o libres, y a todos se nos dio a beber de un mismo Denn espíritu. wir wurden alle in einem Geist zu einem Leibe getauft, seien wir Juden oder Griechen, Knechte oder Freie, und wurden alle mit einem Geist getränkt. Pablo está diciéndonos qué es el cuerpo de Cristo. Paulus beschreibt uns hier den Körper von Christus. No importa si somos judíos o gentiles, Spielt keine Rolle, ob wir Griechen oder Juden oder wer auch immer sind, si somos suizos o argentinos, ob wir Schweizer oder Argentinier sind, o españoles o colombianos, oder Kolumbianer oder Spanier, o chilenos o peruanos. oder Chilenen oder Peruaner. Lo importante es que todos ahora somos un cuerpo. Das Wichtige ist, dass wir alle ein Körper sind. Y esa es la ubicación que tenemos en Cristo. Und das ist das, was wir in Jesus haben. Pregunto, Ich frage, cientos o miles de personas wenn wir doch Tausende von Personen sind, que un domingo se reúnen en un auditorio, die sich an einem Sonntag in einer Kirche versammeln todos cantan las mismas canciones, und alle dieselben Lieder singen todos escuchan la misma palabra, und alle dasselbe Wort hören, pero una vez que terminó la reunión, aber sobald der Gottesdienst zu Ende ist, cada uno se va por su lado geht jeder seines Weges y cada uno hace su vida. und jeder macht sein Leben. ¿Será eso iglesia Bedeutet das Gemeinde o hace falta algo más? oder fehlt noch etwas? Cuerpo de Cristo. Der Körper von Christus No son un montón de personas juntas, bedeutet nicht, dass viele Menschen zusammen sind. son miembros de ese cuerpo, Es sind Mitglieder dieses Körpers, identificados con ese cuerpo, die sich identifizieren mit diesem Körper, sumergidos en ese cuerpo, die eingefügt sind in diesem Körper, con un sentido de pertenencia, mit einem Gefühl, das Einheit schafft. que por la interacción unos con otros, Und indem sie miteinander zu tun haben, no solo dentro de un auditorio, nicht nur in einer Kirche, sino durante los días de la semana, sondern auch unter der Woche, wo auch immer, conformamos por la actividad propia de cada uno, por la actividad propia de cada uno, conformamos un solo cuerpo, Und so, indem wir so leben, werden wir zu einem Körper. que es el cuerpo de Cristo. Und das ist der Körper von Christus.
Entonces necesitamos volver a algunas ideas originales. Und deshalb müssen wir zu einigen Originalkonzepten zurückkehren. Originales de la palabra de Dios, Original bedeutet, die den Ursprung im Wort Gottes haben, de la voluntad de Dios, im Willen Gottes, del querer de Dios, lo im que Dios Herzen quiere. Gottes. No lo que siempre quisimos nosotros, Nicht das, was wir wollen, sino lo que Dios quiere. sondern das, was Gott will. Gracias a Dios que hace 500 años Gott sei Dank, vor 500 Jahren hubo hombres hat es Menschen gegeben, Männer que gegeben, no se quedaron con lo que siempre se había enseñado, und die sich nicht damit zufrieden gaben, mit dem, was sie ständig gehört haben und mit dem, was sie aufgewachsen sind. no dijeron siempre entendimos esto acerca de la fe, Und haben nicht gesagt, wir haben immer dasselbe gehört, wir haben das und jenes gehört über den Glauben. sino que fueron a las Escrituras, Sondern es waren Männer und Leute, die zu den Schriften gegangen sind encontraron en ella el verdadero sentido de ciertas palabras claves, und einen wirklichen Sinn in diesen wichtigen Wörtern, in diesen wichtigen Begriffen gefunden haben. entendieron la fe, Und verstanden haben, was der Glaube wirklich heißt. entendieron la gracia, Und haben verstanden, was Gnade wirklich heißt. entendieron lo que era el sacerdocio universal de todos los Und haben creyentes verstanden, was die Priesterschaft von uns allen wirklich bedeutet. y trajeron a la iglesia Und in die Gemeinde etwas Neues a gebracht la haben. idea original de Dios. Und zwar die Originalidee, die Gott geplant hat. Pero hoy estamos en un tiempo Aber heute sind wir in einer Zeit, donde muchas palabras claves, wo viele wichtige Wörter, muchos términos importantes wichtige Begriffe aus der Bibel han sido vaciados de contenido y de significado gelehrt wurden von allem Inhalt und aller Bedeutung. por causa de las tradiciones, Wegen den Traditionen der Menschen. por decir palabras sin pensar lo que decimos. Und mit Worten, die keinen Sinn ergeben. Y tradicionalmente las vamos repitiendo. Und mit der Tradition untergegangen sind. Es tiempo de volver a la Escritura Es ist Zeit, um zu den Schriften zurückzukehren. y de redefinir, Und um neu zu definieren, no de acuerdo a nuestra realidad, nicht gemäß unserer persönlichen Realität, sino de acuerdo a la verdad de Dios. sondern gemäß der Wahrheit, die wir in der Bibel finden. ¿Qué significan esas Was palabras? bedeuten diese Worte? Porque son esas palabras Denn es sind diese Worte, las que nos llevarán a vivir die uns dazu bringen, wirklich leben zu de können. acuerdo a la perfecta voluntad de Gemäß dem Dios. perfekten Willen Gottes. ¿Qué es misericordia de Dios? Was ist Barmherzigkeit? ¿Qué es darle culto a Dios? Was ist Gottesdienst? ¿Qué es adorar a Dios? Was ist Anbetung? ¿Qué es el cuerpo de Cristo? Was ist der Körper von Christus? ¿Qué es la voluntad de Dios? Was ist der Wille Gottes? El querer de Dios. Gott zu lieben, zu mögen. Hemos hablado tan Zu wollen. ligeramente de la voluntad de Dios. Hemos hablado tan ligeramente de la voluntad de Wir Dios. haben viele Male reden wir so einfach, ohne zu überlegen über den Willen Gottes. Hemos usado esta frase para avalar nuestras propias decisiones. Wir haben diesen Ausdruck gebraucht, um unseren eigenen Willen durchzusetzen. En nombre de la voluntad de Dios, Im Namen des Willen Gottes, hemos querido que Dios apruebe nuestra propia voluntad. da haben wir Gott dazu gebracht, das zu tun, was wir eigentlich wollen. La voluntad de Dios no es el permiso de Dios para hacer lo que yo quiero. Der Wille Gottes ist nicht die Erlaubnis Gottes, um das zu tun, was ich möchte. La voluntad de Dios es el querer de Dios, Der Willen Gottes ist das zu tun, was Gott möchte, Gott zu lieben. lo que Dios quiere. Das, was Gott möchte. ¿Estamos dispuestos a darle a Dios el culto que Él quiere? Sind wir bereit dazu, Gott den Dienst zu geben, den er möchte? ¿Estamos dispuestos a darle a Dios la adoración que Él Sind wir quiere? bereit dazu, Gott die Anbetung zu geben, die er möchte? Entonces redefinamos estas palabras Und deshalb nehmen wir dieses Wort, de acuerdo a las Escrituras. gemäß der Bibel. Terminamos leyendo una vez más Romanos 12:1. Lasst uns noch einmal zum Römerbrief, Kapitel 12, Vers 1 gehen. Por lo tanto, hermanos, tomando en cuenta la misericordia de Dios, les ruego que cada uno de ustedes, en adoración espiritual, ofrezca su cuerpo como sacrificio vivo, santo y agradable a Dios. Ich ermahne euch nun, Kraft der Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber darbringt, als ein lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer. Das sei euer vernünftiger Gottesdienst. Si quieres ponerte de pie un instante, Steh bitte auf. podemos orar al Señor. Lasst uns zu Gott beten. Allí donde estás, comenzá a elevar tu propia oración a Dios. Fang an, dein eigenes Gebet zu Gott zu sprechen. Vamos a pedirle al Señor en esta mañana Lasst uns Gott bitten in diesem Morgen,
que nos saque de los parámetros de este mundo, dass er uns aus den Parametern dieser Welt hinausholt, de las formas de este mundo, von den Konzepten und den Dingen in dieser Welt de los moldes de este mundo, y nos introduzca en su querer, en su voluntad, und in sein